Daffi als Maurer Heute ist schönes Wetter. Daffi ist im Garten. Er will ein kleines Haus bauen. Er hat einen Plan gezeichnet. Er hat im Baumarkt Backsteine gekauft. Wasser, Sand und Zement stehen bereit. Das gibt den Mörtel. Daffi braucht eine Schaufel und eine Maurerkelle. Er studiert den Plan. Dann reiht er die Steine aneinander. Zwischen die Steine kommt Mörtel. Er muss die Steine genau setzen. Die Mauer wächst. Nun hat Daffi keine Steine mehr. Ist das Haus fertig? Nein, das Dach fehlt noch. Wo ist die Tür? Daffi hat die Tür und das Fenster vergessen. Er ist gefangen. Er ruft um Hilfe. Doch Lena hat kein Erbarmen mit Daffi. Sie lacht ihn aus. Auch Ratti lacht laut. Auch Ratti lacht laut. Auch Ratti lacht laut laut. Auch Ratti lacht laut laut laut. Vielen Dank.